He Mutter Kaffee Einfach Sehr Nicht Deutsch ist nicht schwer Sein Deutsch ist Perfekt Ist Englisch schwer? Ihr Polnisch Ist Wirklich Perfekt Sein Deutsch ist sehr gut und ihr Deutsch ist perfekt Nein Deutsch Ist Nicht Schwer Ihr Polnisch ist wirklich perfekt Ist Französisch Einfach Ist Französisch einfach? Sein Sein Deutsch Ist Sehr Gut Und Ihr Deutsch Ist Perfekt Polnisch Polnisch Schwer Aber Schön Polnisch Ist Schwer Aber Schön Nein Sein Türkisch ist nicht perfekt Sein Türkisch Ist Nicht Perfekt Nein Deutsch ist nicht schwer Nein Deutsch Ist Nicht Schwer Mein Französisch ist nicht schlecht Mein Französisch Ist Nicht Schlecht Ich spreche Deutsch und Sie sprechen Englisch, Herr Jones Ich heiße Heidi Klum Ära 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 Ich heiße Robert Musel Ü Ü Ü Ich lebe in Frankreich Atsch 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 Ich lebe in Frankreich und du lebst in Amerika Anna Ich spreche Deutsch und Sie sprechen Englisch, Herr Jones Ich spreche Deutsch und Sie sprechen Englisch, Herr Jones Ich heiße Robert Musel Ich Frau Merkel, Sie leben in Deutschland, aber ich lebe in Kanada Sie Sie leben in Deutschland, aber ich lebe in Kanada Ich heiße Johann Wolfgang von Goethe Und ich habe Ich Sprache Deutsch und Sie sprechen Englisch, Herr Jones Nein, ich spreche kein Englisch Nein, ich spreche kein Englisch Nein, ich spreche kein Englisch Ich spreche Englisch Ich spreche Englisch Ja, ich spreche Englisch. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Mein Bruder hat einen Sohn. Untertitelung des ZDF, 2020 Mein Onkel hat einen Sohn. Untertitelung des ZDF, 2020 Mein Opa liebt meinen Vater. Mein Opa liebt deinen Vater. Mein Vater liebt deinen Opa. Mein Vater liebt meinen Opa. Mein Vater liebt meinen Opa. Mein Freund hat einen Bruder. Mein Opa liebt meinen Bruder und mein Bruder liebt meinen Opa. Mein Opa liebt meinen Opa. Mein Opa liebt meinen Opa liebt meinen Opa. Mein Opa liebt meinen Opa liebt meinen Opa. Mein Opa liebt meinen Bruder. Mein Opa liebt meinen Bruder. Mein Vater liebt deinen Opa. Mein Opa liebt deinen Bruder. Mein Opa liebt den Bruder. Liebt deinen Bruder. Liebt deinen Bruder. Liebt deinen Bruder. Mein Opa liebt meinen Vater. Mein Opa liebt. Mein Opa liebt meinen Vater. Meinen Vater. Er liebt deinen Bruder. Mein Opa liebt meinen Vater. Opa. Liebt deinen Vater. Mein Opa liebt meinen Vater. Dein meinen Vater. Mein Opa liebt meinen Vater. Liebt dein Bruder. Deinen Hund. Deine Hund. Deine Hund. Deine Hund. Untertitelung des ZDF, 2020